Schön, dass dir Zeit für dich und für Yoga Nidra nimmst. Bitte mach dich für Yoga Nidra jetzt parat. Du darfst dich auf einer weichen Unterlage auf den Rücken legen und dich in Shavasana begeben. Richt alles so ein, dass du für die kommende Zeit ganz ungestört bist. Schau, dass dich nicht einengt, dass du sicher nicht frierst und du ganz bequem liegst. Dein Körper ist von Kopf bis Fuß gerade ausgerichtet. Deine Beine sind leicht abgespreizt und deine Füße fallen locker nach außen. Positioniere deine Arme ein bisschen vom Körper entfernt, mit den Handflächen nach oben zeigend. Schieb deine Schulterblätter unter den Rücken, so dass auch der Nacken frei liegt, dass dein Kopf bequem, weich und stabil gelagert ist, damit sich alles kann entspannen. Lass dir Zeit, um dich einrichten. Wenn du an deiner Position noch mal etwas möchtest verändern, dann mach das jetzt, damit du dich danach kannst ganz bewegungslos nur auf deine Reise konzentrieren. Schliess sanft deine Augen und behalte sie während der ganzen Übung geschlossen. Nimm jetzt einen tiefen Atemzug und lass mit der Ausatmung durch einen Seufzer alle Sorgen und Gedanken, alles, was dich im Moment noch beschäftigt, aus deinem Körper rausfließen. Und wiederhol das so lange, bis du merkst, dass sich dein Körper entspannt. Du darfst jetzt alles loslassen. Während Yoga Nidra löst sich der Fokus von der Außenwelt und richtet sich nach innen. Es wird sich auf der körperlichen, geistigen, auf der emotionalen und seelischen Ebene eine tiefe Entspannung und Harmonie einstellen. Damit du während der ganzen Übung präsent bleibst, darfst du dir jetzt innerlich entschlossen vornehmen: Ich bleibe achtsam, ich bleibe wach, ich folge während der ganzen Übung der Stimme. Du bist nur aufs Hören und das Wahrnehmen eingestellt. Es gibt für dich jetzt nichts mehr zu tun. Folge einfach entspannt der Stimme. Und du magst, nimm nochmal einen letzten bewusst tiefen Atemzug und erlaub dir damit, endgültig jetzt alles gehen zu lassen. Um danach auch den Atem sich selber zu überlassen. Lenk deine Wahrnehmung jetzt für einen kurzen Moment bewusst nach außen und los auf alle Geräusche, die zu deinen Ohren kommen. Nimm die Geräusche in allen Einzelheiten wahr, aber ohne sie zu analysieren, ohne sie zu werten oder nur schon zu benennen. Nimm die Geräusche so an, wie sie zu dir kommen, und lass sie gleichzeitig wieder los. Verfolge jedes Geräusch, das du hörst, nur für einen kurzen Moment und stell dir vor, dass jedes Geräusch, das dich erreicht, dir hilft, um noch tiefer in dich hineinzusinken. Löse den Fokus von den Geräuschen und nimm den Raum wahr, in dem du liegst. Mach dir ein Bild vom Raum, von der Wand, von der Decke und vom Boden. Visualisiere deinen Körper, wie er auf dem Boden liegt. Nimm deinen ganzen Körper wahr und wird dir allen Berührungspunkten von deinem physischen Körper zu der Unterlage bewusst. Du sinkst ganz schwer in all die Punkte hinein. Gib dein ganze Körpergewicht der Erde ab. Und lass dich mit jeder Ausatmung noch ein bisschen mehr tragen. Spür den Halt von der Erde, der dir von unten entgegenkommt. Je mehr du loslässt, du fühlst dich getragen, sicher und geborgen in dir. An dieser Stelle darfst du jetzt deinen persönlichen Vorsatz, dein Sankalpa fassen. Dein Sankalpa ist wie ein Samen, eine Energie, eine Absicht, die du liebevoll in dein Unterbewusstsein einbettest, damit es mit der Zeit darf wachsen, Wurzeln schlagen und sich in deinem Leben entfalten. So sagt dir dein Vorsatz aus einer inneren Überzeugung und im vollsten Vertrauen jetzt dreimal innerlich still vor. Richte jetzt deine Wahrnehmung ganz bewusst auf den Körper aus. Dein Bewusstsein wird jetzt durch den Körper reisen und alles, was von deinem Bewusstsein berührt wird, wird sich von allein harmonisieren und entspannen. Die Energie folgt deinem Bewusstsein. So lenkst du deine Wahrnehmung jetzt fließend von einem Körperbereich zum nächsten und spürst in Liebe drein. Wenn du magst, darfst du dir dein Bewusstsein auch als ein heilsames Licht vorstellen, das durch deinen Körper reist und jeder Körperzelle genau das schenkt, was sie jetzt gerade braucht. Bleib wach und aufmerksam. Komm zu deiner rechten Seite, wird dir der rechten Hand bewusst. Spür den Daumen von der rechten Hand, Zeigefinger, Mittelfinger, Ringfinger, kleine Finger, Handfläche, Handrücken, Handgelenk, Unterarm, Ellbogen, Oberarm, Schultern, Achselhöhle, rechte Seite vom Brustkorb, rechte Taille, rechte Hüfte, rechte Oberschenkel, Knie, Unterschenkel, Fußgelenk, Ferse, Fußsohle, Fußrücken, grosse Zehen, zweite Zehe, dritte Zehe, vierte Zehe, kleine Zehe. Und zu der linken Seite, zu der linken Hand, Daumen, Zeigefinger, Mittelfinger, Ringfinger, Kleine Finger, Handfläche, Handrücken, Handgelenk, Unterarm, Ellbogen, Oberarm, Schultern, Achselhöhle, linke Seite vom Brustkorb, linke Taille, linke Hüfte, linke Oberschenkel, Knie, Unterschenkel, Fußgelenk, Ferse, Fußsohle, Fußrücken, grosse Zehen, zweite Zehe, dritte Zehe, vierte Zehe, kleine Zehe. Komm zu der Rückseite zum Steißbein, Kreuzbein, rechte Gesäßseite, linke Gesäßseite, unterer Rücken, mittlerer Rücken, oberer Rücken, rechts Schulterblatt, links Schulterblatt, die ganze Wirbelsäule, Nacken, Hinterkopf, die ganze Kopfhaut, die Krone vom Kopf, die Stirn, rechte Augenbraue, linke Augenbraue, das Augenbrauenzentrum, rechts Augenlid, links Augenlid, rechts Auge, links Auge, rechte Schläfe, linke Schläfe, rechts Ohr, links Ohr, rechte Backe, linke Backe, rechts Nasenloch, links Nasenloch, Nasenspitze, die ganze Nase, Oberlippe, Unterlippe, Zunge, Gaumen, Zungenboden, rechts Kiefergelenk, links Kiefergelenk, der ganze Kiefer, Knie, Hals, rechts Schlüsselbein, links Schlüsselbein, rechte Brust, linke Brust, die Mitte von der Brust, Oberbauch, Bauchnabel, Unterleib, Beckenboden. Spür den Körper im Ganzen, dein ganze rechte Bein, dein ganze linke Bein. Spür beide Beine miteinander, der ganze rechte Arm, der ganze linke Arm. Spür beide Arme miteinander, der Rumpf, der Hals und der Kopf. Spür den ganzen Körper, von Kopf bis Fuß bis in die Fingerspitze. Jede einzelne Zelle von deinem Körper, der ganze Körper. Der Körper liegt bewegungslos auf der Unterlage. Seh deinen Körper. Mach dir ein Bild davon, in dem liebevoll von außen auf deinen physischen Körper schaust, wie durch die Augen von einem Betrachter. Verlass das Bild und wird dir jetzt deiner Atmung bewusst. Nimm den Atem wahr, wie er ganz natürlich fließt. Bleib in der rein beobachtenden Haltung und nimm wahr, wie der Atem kommt und wieder geht in seinem eigenen natürlichen Rhythmus. Deine volle Aufmerksamkeit ist für die kommende Zeit nur auf den Atem gerichtet. Lenk deine Wahrnehmung auf den energetischen Atemstrom zwischen dem Bauchnabel und dem Hals. Bei der Einatmung steigt der energetische Atem vom Bauchnabel aufwärts zum Hals. Bei der Ausatmung sinkt er wieder abwärts vom Hals zum Nabel. Bleib aufmerksam bei dem energetischen Fluss zwischen Nabel und Hals und zähl jetzt deine Atemzüge von 27 weg abwärts, indem nach jeder Ausatmung eine Zahl zurückzählst. Folg deinem natürlichen Rhythmus und falls dich beim Zählen verlierst, geh zurück zu 27 und zähl von neuem abwärts. Löse deine Aufmerksamkeit jetzt vom Atem und bring sie in den Körper auf die fühlende Ebene. Fühl Schwere. Nimm den ganzen Körper wahr, wie er über die Schwerkraft angezogen wird, und lass sich die Wirkung von der Schwerkraft intensivieren. Spür die Schwere in deinem ganzen Körper, immer schwerer und schwerer. Der ganze Körper fühlt sich extrem schwer an. Ganz schwer. Löse dich vom Gefühl von Schwere und wandle das Gefühl in Leichtigkeit. Spür direkt, wie der Körper anfängt leichter und noch leichter werden. Spür, wie jede von deinen einzelnen Zellen schwingt, wie sich die Zellen von deinem physischen Körper Können voneinander entfernen, können in die Weite wie sich verflüchtigen. Der ganze Körper wird leicht wie Watte, wo vom Wind davongetragen wird. Ganz leicht. Löse dich vom Gefühl von Leichtigkeit und wandle das Gefühl in Kälte. Der ganze Körper wird kalt. Es friert dich am ganzen Leib. Es ist eiskalt. Erweckt die Erinnerung an einen eisigen, kalten Wintertag, wo dir die Kälte unter die Haut geht und dein Körper auf den Kältereiz reagiert. Lass den Körper sich an die Reaktion erinnern. Spür die Empfindungen, die dein Körper macht, wenn er sich an die Kälte erinnert. Lass sich die Kälte intensivieren. Lass den Körper darauf reagieren. Beobachte, was er macht. Vielleicht Hühnerhaut oder ein innerliches Zittern. Der ganze Körper ist eiskalt. Löse dich vom Gefühl von Kälte und wandle das Gefühl in Wärme. Es wird wärmer und wärmer in dir. Erzeug Wärme aus dem Bauch raus. Spür, wie sich die Wärme im ganzen Körper verteilt. Es wird so warm, bis es sich heiß anfühlt. Dir wird glühend heiß. Du fängst an zu schwitzen. Erinnere dich an einen heißen Sommertag, wo dir die pralle Mittagssonne den Schweiß aus allen Poren drückt. Spür die drückende Hitze am ganzen Leib. Lass sich alle Gefühle wieder neutralisieren. Sag dir, ich bin wach. Ich folge achtsam der Stimme. Konzentriere dich jetzt auf den Raum vor deinen geschlossenen Augen, auf die Chidakash, den Raum vom Bewusstsein. Du kannst den Raum auch hinter deiner Stirn wahrnehmen. Tauch ein in den Raum, in die Unendlichkeit, wo sich vor deinem inneren Auge jetzt eröffnet. So weit, so tief, so hoch, wie du dir nur kannst vorstellen. In diesem inneren Raum darfst du dich zurücklehnen und in der Rolle vom Zuschauer bleiben. Du schaust auf eine Leinwand und auf dieser Leinwand wirst du verschiedene Bilder visualisieren. Probier die Bilder nicht nur mit deinem inneren Auge so gut wie möglich zu sehen, sondern probier die Bilder auch zu fühlen. Probier ihre Bedeutung und Auswirkung auf dich selbst wahrzunehmen. Ein Baum, ein Kreis, eine grüne Blumenwiese, ein schneebedeckter Berg. Ein fliegender Adler. Treibende Wolken am Himmel. Ein Sonnenuntergang. Regentropfen. Der Sternenhimmel. Der Vollmond. Eine brennende Kerze. Eine weise alte Frau. Ein Ziehbrunnen. Ein Kleines, goldig leuchtendes Ei. Meerwellen, die an einen verlassenen Strand spülen. Ewiges, endloses, tiefblaues Meer. Bleib in Chidakash, im Raum vom Bewusstsein. Bleib offen für alles, was sich dir möchte zeigen. Und schau in den dunklen Raum. Er ist nicht dunkel. Lass deiner Fantasie freien Lauf. In Chidakash bist du verbunden mit deinem Unterbewusstsein und deinem höheren Selbst. So gib dir Zeit und Raum zum Aufsteigen lassen oder empfangen, was sich dir jetzt möchte offenbaren. Der Zeitpunkt ist jetzt da, um dich nochmal deinem Sankalpa zu widmen, damit dein Sankalpa kann lebendig werden und kann wachsen und gedeihen. So erinnere dich an deinen Vorsatz und sprich ihn jetzt dreimal innerlich still nochmal in voller Präsenz vor, so dass du spürst und fühlst, dass er sich in dir bereits verwirklicht. Bring deine Wahrnehmung zurück zum Atem. Nimm den Atem wahr, wie er ganz natürlich fließt. Nach wie vor wird der Körper beatmet. Nimm den Körper wahr, wo der Atem empfängt, sich durch den Atem nährt und den Atem wieder loslässt. Wird dir nur bewusst, dass du atmest. Nimm die feinen Bewegungen im Körper wahr, wo der Atem vollbringt. Spür, wo der Atem dich berührt. Spür den Körper, der vom Atem sanft bewegt wird. Und wo nach wie vor vom Boden getragen wird. Spür die Ausrichtung von deinem physischen Körper und den Kontakt zum Boden. Spür den Halt, der nach wie vor da ist und dich immer noch trägt. Über den Kontakt zum Boden wird dir am Raum bewusst, in dem du dich befindest. Deine Augen bleiben geschlossen. Du bist dir bewusst, dass du Yoga Nidra praktizierst und jetzt auf deiner Rückreise bist. Lass dir Zeit, bis du spürst, dass du so weit bist, um den ersten Impuls anzunehmen, den der Atem dir zeigt, wenn er sich möchte, ein bisschen vertiefen. Wenn du den Atem ein bisschen tiefer willst annehmen und in dir die frische Energie spüren, die er dir schenkt. Vielleicht spürst du auch den Körper, vielleicht möchtest du mal schlucken, vielleicht begrüßest du deine Finger, deine Zehen. Überlass dem Körper, wo das er möchte, sich fein ein bisschen anfangen zu bewegen. Lass dir Zeit, um über den Atem und Spüren vom Körper zurückzukommen. Und erst dann, wenn du wirklich parat bist, dann dreh dich mit immer noch geschlossenen Augen auf die Seite ab. Mach den Übergang mit Respekt und einfühlsam. Und spür nochmal in dich hinein. Nimm den Zustand wahr, in dem du dich jetzt befindest. Verbind dich mit deinem Herz. Der Raum ist offen, um aus deinem Herz heraus einen wichtigen Impuls zu empfangen, falls es soll sein. Der Raum ist auch offen, um deinem Herz etwas mitteilen. Vielleicht magst du deinem Herz auch ein Lächeln schenken. Als Zeichen von der Verbindung, die du zu deinem Herz hast. Nimm dir so viel Zeit, wie du jetzt brauchst, um ganz zurückzukommen. Und dann, wenn du so weit bist, nimm einen tiefen Atemzug. Vielleicht verstärkt sich damit dein Lächeln und blinzeln langsam die Augen auf. Yoga Nidra ist beendet. Hari Om Tat Sat.